Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Christoph alias Schnorres58 hat zu einer Videoantwort aufgerufen. Thema: meine 5+1 Taschenmesser 2022. Da sind wir Ende September 2022 vielleicht ein bisschen früh dran, aber mir ist das tatsächlich ganz recht. Zu Christoph sage ich dann gegen Ende des Videos nochmal was. Jetzt soll es dann direkt mit den Messern losgehen. Das erfolgt wertungsfrei, also es gibt keine Reihenfolge. Erstmal ein altbekanntes Messer, möchte ich gar nicht mehr näher drauf eingehen eigentlich. Das ist mein Victorinox Spartan, dürften die meisten von euch kennen. Gefühlt ist das in jedem dritten Video von mir zu sehen. Ein langjähriger, zuverlässiger Begleiter, ja, absolut vertraut. Ich habe es einfach sehr gerne. Ja, dann geht es auch schon weiter, und zwar nochmal ein Victorinox. Das ist das Küchenmesser, Gemüsemesser, Paring Knife, ja, wie auch immer man das jetzt bezeichnen möchte. Ich weiß gar nicht genau, wie es heißt, ehrlich gesagt. Ich habe es mal vorgestellt, ist schon ein bisschen länger her. Auf jeden Fall die Victorinox-Interpretation eines faltbaren Küchenmessers. Schlank, leicht und sozial kompatibel. Und darum geht es mir in diesem Fall auch. Ich habe das Messer hauptsächlich in der Arbeit dabei. Ja, da schneide ich mir dann Ingwer für den Tee oder Karotten oder ja, Brote, Gemüse, wie auch immer. Ich weiß das Messer wirklich sehr zu schätzen. Es hat eine richtig schöne lange Klinge. Das sind etwa 10 cm. Schön dünn, also da kommt man auch überall gut durch. Wir haben hier sogar einen Liner-Lock, der wäre meines Erachtens gar nicht nötig gewesen. Ja, auf jeden Fall ein schönes, geniales Messer fürs urbane Umfeld. Dann haben es mir dieses Jahr 3 französische Messer besonders angetan. Ich blende euch hier mal kurz die Thumbnails zu den Videos ein. Das Actilam T3, das Lirande und das Canif Satiné. Sehr viel Taschenzeit bekommt das Lirande. Ich finde das optisch einfach sehr gelungen. Das ist hier immer in so einem günstigen Stecketui, normalerweise aus dem Drogeriemarkt. Ich glaube, da sind Kämme drin. Habe mir meinen Zuschauer geschenkt, aber ich finde das wirklich sehr, sehr praktisch. Ein außergewöhnliches Midlock-Konzept. Das ist ein Stück Stahlblech und hier ist alles ausgestanzt und geformt. Also schöner Griff auch, erinnert an ein Gürteltier. Und die Klinge ist auch sehr, sehr schön von der Linie. 0,3 mm in der Schneidphase. Einfach ein tolles Messer und ja, hat es mir sofort angetan. Design, Geoffroy, Gaultier, tolles Ding. Dann kommt gleich noch ein französisches Messer. Das weiß ich auch sehr zu schätzen. Befindet sich immer in meiner Outdoor-Pouch und zwar direkt neben dem Victorinox Handyman. Ja, das hätte es eigentlich auch in die Top 5+1 schaffen können, das Handyman, aber ich habe mich hier für das Florinox Kiana entschieden. Ja, ähnliches Konzept, Leichtbau, mit Lock, schöne lange Klinge, leicht nachzuschärfen. Ist mir auch wirklich ans Herz gewachsen, muss ich sagen. Ich habe das sehr gerne im Wald dabei. Ja, kann sein, dass ich das demnächst mal wieder kurzzeitig ersetze, weil ich ein anderes Messer ausprobieren möchte, aber im Normalfall wird es den Weg in die Tasche wiederfinden. Dann habe ich hier ein ganz, ganz kleines Messer. Das ist das Spyderco Squeak, der kleine Bruder vom Spyderco Urban und vom Spyderco UK PK. Ja, für den urbanen Bereich ist das wirklich ausreichend. Ich halte mich da auch überwiegend auf, deswegen reicht mir das Squeak einfach. Schönes kleines Messer, made in Maniago, also ein, soll man sagen, Italo-Amerikaner. Tolles Ding. Ich habe mir hier einen kürzeren Clip hingebaut. Ja, einfach schönes, kleines, praktisches Messer und wie gesagt, oftmals sind die kleinen Messer vollkommen ausreichend. Jetzt kommt noch das +1 Messer. Das ist mein wirkliches EDC. Ich kann es nicht anders sagen. Das ist nämlich fast immer dabei. Also wirklich fast jeden Tag. Das Victorinox Signature Light. Ein 58 mm Modell, das auf dem Classic SD basiert. Wir haben hier lediglich eine kleine Klinge. Wir haben eine Nagelfeile mit Schlitzschraubendreher und eine Schere. Dann noch Licht und Kugelschreiber. Ja, schöner kleiner Alltagshelfer. Viel mehr braucht man einfach nicht. Ja, das war es eigentlich soweit. Auf den ersten Blick erkennt man hier bestimmt kein Konzept, muss ich ganz ehrlich zugeben.
Aber es gibt ein Konzept. Mir ist wichtig, dass ich mein Alltagsgerödel in den Hosentaschen unterbringe. Ja, die Messer haben gemeint, dass sie alle schlank und leichtgewichtig sind. Das ist für mich von Vorteil. 42a ist auch ein Thema. Also solange ich mich nicht in der Waffenverbotszone aufhalte, sind diese Messer auch tragbar, führbar. Insofern ist das für mich okay. Jetzt noch zu Christoph. Er ist einer der Gründe, warum ich überhaupt mit Messervorstellungen angefangen habe. Eigentlich wollte ich mich anfangs auf kleine Do-it-yourself-Videos und Ideen rund um das Thema Messer konzentrieren. Aber naja, das hat sich dann einfach so ergeben. Ich muss ganz ehrlich sagen, mit gewissen Materialien, Stehlen, Klingenformen und dem ganzen Zeug kannte ich mich nicht so besonders gut aus. Da kommt dann Christoph ins Spiel. Für mich ein absolutes Kompetenzzentrum, wenn es um Messer geht. Dann gibt es noch den privaten Christoph, also abseits der ganzen YouTube-Szenerie und vielleicht auch der Messerszene. Da hat Christoph wirklich immer ein offenes Ohr für andere, ist hilfsbereit, ist empathisch und das rechne ich ihm auf jeden Fall hoch an. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass hier noch sehr, sehr viele Videoantworten zusammenkommen. Christoph hat extra eine Playlist für dieses Thema angelegt. Und ich muss auch sagen, das Thema wäre was für Einsteiger, für Videoeinsteiger, für alle, die vielleicht aktiv in Zukunft auch Videos drehen möchten. Neueinsteiger in der YouTube-Messerszene sind auf jeden Fall herzlich eingeladen. Die können dann auch mal ein Video beisteuern. Also wäre schön, wenn ihr euch traut. Gut, ich denke mal, das war soweit. In diesem Sinne möchte ich mich verabschieden. Ich wünsche euch alles Gute, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal.